Willkommen bei «Zusammen im Zentrum». Endlich eine Frau als Gast, werden viele sagen, weil nach dem Stadtpräsidenten und dem Matthias Aebischer haben wir jetzt eine Kandidatin von anderen Liste in den Gemeinderats- und Stadtratswahlen, nämlich, wie heisst sie eigentlich, die Liste? Ich weiss, Beatrice Wertli ist von Mitte, aber die Liste hat ja so einen allumfassenden Namen. Haben Sie jetzt eigentlich ein rechtsgrünes Bündnis? Oder wie Die Liste heisst «Gemeinsam für Bern». Ah, das ist ja fast das, für das wir stehen. Und wenn man sich eine neue Abkürzung merken will, wäre es BGM, Bürgerlich-Grün Mitte. BGM gegen RGM. Ja. Gegen RG? Ja. Ah, der hat ja die Mitte weggenommen. Das ist ja eigentlich Wobei, bezeichnend. Wir haben jetzt auch einen Buchstaben mehr. Ja, und das ist aber noch interessant, weil vor anno dazumal, als ich auch schon hatte Stadtratsberichterstattung und Gemeinderatsberichterstattung machen, ist das eigentlich der Trick 77 gewesen von den Linksgrünen, dass sie mit der EVP, damals waren die stark gewesen, und die EVP hat, nein, die EVP aber nicht, aber die EVP in die Mitte, also zu sich übergezogen, also die Mitte könnte entscheidend sein. Interessant ist ja, dass ich mir die Frage immer gestellt habe und bei Ihnen gesagt habe, wer ist bei euch das M? Weil bei uns weiss ich's. Und jetzt ist meines Erachtens der Fall klar, wir haben BGM, Bürgerlich-Grün Mitte, und es gibt RG, das ist Rot-Grün. Aber die Mitte ist ja umstritten immer, alle wollen Mitte sein, auf eine Art ein bisschen. Also ich kenne SVP.